Das folgende Stück heißt In Memoriam Schnucko und wurde komponiert von Henry Wilde aka Antonia Bär in Gedenken an meinen Kater Schnucko, der 2009 gestorben ist im Alter von 19 Jahren. The following piece is called In Memoriam Schnucko and it's composed by Henry Wilde aka Antonia Bär and it's a piece in memory of my Tomcat Schnucko who passed away in 2009 at the age of 19. handle 16. . ? E, M, E, M, E, M Nu, Ko, Sch, E, M, U Sch, Ko, Nu, E, M, U Sch, Nu, Ko, U Grau, wunderschön, grau, wunderschön, wunderschön, wunderschön. Wirklich ein Bild, wunderschön, wirklich ein Bildhübscher, wunderschön, wirklich ein Bildhübscher Kater, wirklich ein Bildhübscher Kater, ein Bildhübscher Kater, sehr groß, ein Bildhübscher Kater, sehr groß, 8 Kilogramm, ein Bildhübscher Kater, sehr groß, 8 Kilogramm, ein Bildhübscher Kater, sehr groß, 8 Kilogramm, wunderschönes, ein Bildhübscher Kater, sehr groß, 8 Kilogramm, wunderschönes, kurzes, glänzendes, ein bildhübscher Kater, sehr groß, 8 Kilogramm, wunderschönes, kurzes, glänzendes Fell, 8 Kilogramm, wunderschönes, kurzes, glänzendes Fell, sehr ausdrucksstarke Augen, kräftige Statur, viele Muskeln, viele Muskeln, viele Muskeln, ähm, Musket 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 Flie Laut Mouch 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 Heart Smouch Kita Drie Mouch Suit MEC Sch, nu, ko, u, ko, sch, nu, u, e, nu, ko, sch, u, e, m, sch, ko, nu, u, e, m. Sch, nu, ko, sch, nu, ko, sch, nu, u, e, m. Sch, nu, ko, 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 sch Schnau, loko, schnau, eier, loko, schnau, eier, eier, loko, schnau, ruhe, ruhe, herzen, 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 ruhe, her Willst du was Feines haben, Schnucko? Ja, was ganz Feines? Ruhe Herzen? Ja, guck mal. So ungefähr, toll, ja. Körperwärme, Bauch gesetzt, warm. Schnurke nackt, so ungefähr. Ja, Ohren, Pfoten, Augen. Ohren, Pfoten, Augen. Schnuckolo, Schnuckolo. No, Augen. Ich scht, ich scht, ich scht, ich scht, ich scht. Elm, sth. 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 EI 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 i I I I ae i i ae i i ae i i ae i A A A A A A A A A Wenn Schnucko rein wollte, vor der Tür saß, hat er oft so gemacht. When Schnucko wanted to come in, he often did Also so leicht, genervt, ungeduldig Then when Schnucko sat in front of the door for a long time and no one opened the door and he slowly really wanted to go in and then finally the door opened, he came galloping in with the following words Kam er reingalloppiert und zwar mit folgenden Worten Mooooooooooow! Mooooooowww! Mooooooowww! Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Und denken Sie oft an Schnucko. Ja, vor allem, vor allem denke ich, wie schön er war. Wenn ich ihn so auf dem Arm hatte, dann hatte ich so mit den Pfoten mit den Pfoten über die Schulter gelegt. Das fand er immer gut. Dann hat er sich wie so ein Baby. Wie so ein Baby. Dann hat er immer so nach hinten geguckt. Nach hinten geguckt. Und dann habe ich ihn so gestreichelt. Gestreichelt. Und gekrault. Gestreichelt. Und gekrault. Und das fand er ziemlich gut. Seine Körperwärme. Seine Körperwärme. An diesen kuscheligen, flauschigen Körper. Der sich so an einem gekuschelt hat. Und so schön warm war. Und so. Ja, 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 das war sehr schön. Ja, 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 ja. Sch, sch, ko, nu, m, e, u. Sch, nu, ko, e. Co, sch, nu, e, mu. Nu, ko, sch, e, m, u. Sch, Ko, Mu, E, M, U. Applaus